Die besten Zitate, Sinnsprüche und Aphorismen von Jean-Paul. Jede Freude füllt, jeder Schmerz lehrt dich, aber in jener hat noch Sehnsucht Platz, in diesem noch Zuversicht. Das ganze Jahrhundert ist ein Wettrennen nach großen Zielen mit kleinen Menschen. Das Alter ist nicht trübe, weil darin unsere Freuden, sondern weil unsere Hoffnungen aufhören. Die Liebe ist das Leben des Weibes, aber eine Episode im Leben des Mannes. Dass der Verstand erst mit den Jahren kommt, sieht man nicht eher ein, als bis der Verstand und die Jahre da sind. Nur Reisen ist Leben, wie umgekehrt Leben Reisen ist. Musik ist die Poesie der Luft. Um zur Wahrheit zu gelangen, sollte jeder die Meinung seines Gegners zu verteidigen versuchen. Stille Unterordnung unter Willkür schwächt, stille Unterordnung unter Notwendigkeit stärkt. Schulet Kinder durch Kinder. Gegen das Fehlschlagen eines Planes gibt es keinen besseren Trost, als sofort einen neuen zu machen. Das Leben gleicht einem Buche. Tore durchblättern es flüchtig, der Weise liest es mit Bedacht, weil er weiß, dass er es nur einmal lesen kann. Das Gespräch der meisten Gelehrten untereinander ist weiter nichts als ein gegenseitiges, heimliches, höfliches Examen. Charakter ist ein Fels, an welchem gestrandete Schiffe landen und Anstürmende scheitern. Die Kunst ist zwar nicht das Brot, aber der Wein des Lebens. Kinder und Uhren dürfen nicht ständig aufgezogen werden, man muss sie auch gehen lassen. Wurst ist eine Götterspeise, denn nur Gott weiß, was drin ist. Die schlimmsten Fehler macht man in der Absicht, einen Fehler gut zu machen. Ich wäre am begierigsten, die Fehler der Engel zu wissen. Die Probe eines Genusses ist die Erinnerung. Wer die Laterne trägt, stolpert leichter, als wer ihr folgt. Individualität ist überall zu schonen und zu ehren als Wurzel jedes Guten. Wenn man sich eines Fehlers anklagt, so hat man ihn stets größer, als man ihn malt. Nur Reisen verwandelt das Spießbürgerliche und Kleinstädtische in unserer Brust in etwas Weltbürgerliches und Großstädtisches. Man verbindet sich oft einen Menschen, wenn man nach dem Namen seines Hundes fragt. Man sollte überhaupt die meisten totschießen in der schönen Jugend, ausgenommen die wenigen Männer, die genial wären, und die wenigen Frauen, die sanft wären. Man nützt und versteht nur solche Lebensregeln, von denen man die Erfahrung, worauf sie ruhen, so durchgemacht, dass man die Regeln hätte selber geben können. Je älter man wird, desto toleranter gegen das Herz und intoleranter gegen den Kopf. In der Sprache der Liebe gibt es keine Pleonasmen. Gäbe es keinen Schlaf und Ohnmacht, wir hätten keinen Begriff vom Tod. Die deutsche Sprache ist die Orgel unter den Sprachen. Der Weise rechnet das Missvergnügen zu seinen Sünden. Das Volk ist ein betäubter Haufen, dessen Reden artikuliertes Schnarchen ist.
Auf echte Religion des Herzens führt uns leicht alles. Der Sternenhimmel, das Abendrot, ja das Abendgeläute, jede Rührung, vielleicht mancher Schmerz. Wenn man beim Stiche der Biene oder des Schicksals nicht stille hält, so reißet der Stachel ab und bleibt zurück. Unter der Tonkunst schwillt das Meer unseres Herzens auf wie unter dem Mond die Flut. Solange ein Weib liebt, liebt es in einem fort. Ein Mann hat dazwischen zu tun. Selig ist der, dem Gott eine große Idee beschert, für die er allein lebt und handelt, die er höher achtet als seine Freuden. Oh, der arme Mensch steht allemal mit zugebundenen Augen vor deinem scharfen Schwerte, unbegreifliches Schicksal. Nur wer irgendein Ideal, das er ins Leben ziehen will, in seinem Innern hegt und nährt, ist verwahrt gegen die Gifte und Schmerzen der Zeit. Mache dich nur ruhig, dann hast du wenig Mühe, dich auch tugendhaft zu machen. Je höher ein Mensch, desto mehr Zweifel und Nebel, je höher der Berg, desto mehr Wolken. Eine Demokratie ohne ein paar Widersprechkünstler ist undenkbar. Die Armut und die Hoffnung sind Mutter und Tochter. Indem man sich mit der Tochter unterhält, vergisst man die andere. Der Schriftsteller sollte unter die Schönheiten, die nur Kenner wahrnehmen, die Schönheiten beimengen, die auch ein schwacher Leser wahrnimmt. Wenn ein Dummkopf und ein Weiser zusammenkommen, so sieht einer den anderen für einen Narren an. Aber dieser bemitleidet jenen und jener verlacht diesen. Die Natur hat das Weib unmittelbar zur Mutter bestimmt, zur Gattin bloß mittelbar. So ist der Mann umgekehrt mehr zum Gatten als zum Vater gemacht. Der Dummkopf wird geboren, der Narr gemacht. Das Sehnen nach Liebe ist selber Liebe. An reicher Wirklichkeit verwelkt oder verarmt die Fantasie. In der Kinderwelt steht die ganze Nachwelt vor uns, in die wir, wie Moses ins gelobte Land, nur schauen, nicht kommen. Findet ihr den Trost nicht in der Nähe, so erhebt euch und sucht ihn immer höher. Die Bücher machen nicht gut oder schlecht, nur besser oder schlechter. Bei allen Handlungen beständig auf fremde Urteile Rücksicht nehmen, ist das Gift unserer Ruhe. Gegen die Erde gibt es keinen Trost als den Sternenhimmel. Jeder Fachmann ist in seinem Fach ein Esel. Jedes Genie aber ist in seiner Sprache, jedes Herz in seiner Religion allmächtig. Ein verdrießlicher Gott wäre ein Widerspruch, und das Seligsein ist um eine Ewigkeit älter als das Verdammtsein. Am anderen liebt man Vollkommenheit, an sich. Unser ganzes Leben ist ein nie wiederkehrender Geburtstag, den wir darum heiliger und freudiger begehen sollen. Die Menschen widerlegen einander ewig nur Irrtümer, die der Gegner nicht behauptet. Schnee, der sich leicht ballen lässt, schmilzt bald. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.